Streit, wo man hinschaut. Ob klassischer Zwist oder aktuelle Debatten. Konflikte an jeder Ecke. Und dich von den Bäumen runterholen. Aber ist Streiten überhaupt schlimm? Streiten hat was durchaus sehr Positives, wenn man es richtig macht. Und erstmal ist Streit einfach was ganz Wichtiges und Notwendiges, insofern als dass wir hier einen Konflikt lösen können. Was gutes Streiten ausmacht, damit beschäftigt sich David Lanius. Der Streitforscher leitet das Forum für Streitkultur. Streit entsteht, vereinfacht gesagt, wenn mehrere Personen oder Parteien einen Konflikt austragen. Dabei kann es um Meinungsverschiedenheiten gehen, aber auch um handfeste Interessenskonflikte. Ein Streit kann schnell destruktiv werden, wenn nichts erreicht wurde, sich die soziale Beziehung verschlechtert oder wenn einer verletzt wird. Ob ein Streit konstruktiv ist oder nicht, hängt von der Haltung und damit verbunden von den Zielen ab, die man sich bei einem Streit setzt. Zum Beispiel etwas zu lernen, sich einfach nur auf den anderen einzulassen, dem anderen zuzuhören, die soziale Beziehung zu der anderen Person zu verbessern. Oder manchmal ist es vielleicht auch schon einfach ein Erfolg, wenn man nur seine eigenen Bedürfnisse oder Interessen artikuliert hat. Das sind hehre Ziele. Dummerweise hat die blöde beratungsresistente Nachbarin die Bereitschaft zum konstruktiven Streiten nicht. Im Gegensatz zu einem selbst natürlich. Da wäre es doch schön, wenn es eine Pille gäbe. Oder besser eine Impfung. Oder vielleicht auch einfach, Gehirnwäsche? Moment, Gehirnwäsche? Wer kommt denn auf so eine Idee? Ach ja, er, Professor Colin Holbrook, ein Gehirnforscher an der University of California in den USA. Er hat eine Methode entdeckt, mit der selbst Streithähne zu kritikfähigen Gesprächspartnern werden. Hey guys! Ich habe sehr amüsante E-Mails von Verschwörungstheoretikern bekommen, wir würden Gehirnwäsche betreiben. Tun wir nicht. Na gut, nicht direkt Gehirnwäsche, aber er verändert die Reaktion seiner Versuchspersonen auf Streitthemen. Das Ganze geht so. Man nehme einen elektrischen Magneten, setze ihn am posterioren medialen frontalen Kortex an und bearbeite diesen tüchtig mit magnetischen Impulsen. Gesundheitsrisiken? Keine. Danach packe man die US-amerikanischen Probanden dort, wo es am meisten schmerzt, bei ihrem Nationalstolz. Sie wurden mit der vermeintlichen Aussage eines Einwanderers konfrontiert, die US-Amerikaner abwertete und damit beleidigte. Normalerweise ein Grund, die Streitaxt auszupacken, aber siehe da. Nachdem wir diese Gehirnregion ausgeschaltet hatten, waren die Probanden, erklärte patriotische Amerikaner, deutlich offener gegenüber der Kritik. Sie stimmten ihr ein bisschen mehr zu und verabscheuten die kritisierende Person weniger. Sprich, sie hätten bei einer Gegenüberstellung nicht so schnell einen Streit vom Zaun gebrochen. Jedenfalls in der Dreiviertelstunde, die der Effekt anhielt. Die Kontrollgruppe, bei der nur so getan wurde, als wäre die entsprechende Gehirnregion betäubt worden, ging bei der üblen Beleidigung deutlich mehr in den Streitmodus. Warum? Wenn jemand dich mit feindlichen Argumenten angeht, wird diese Gehirnregion aktiviert. Die leitet dann, mit Hilfe anderer Gehirnregionen, eine Reaktion ein. Übrigens nicht nur bei zwischenmenschlichen Problemen. Nach dem Motto, da ist ein Problem, ein Konflikt, ich muss jetzt mein Verhalten anpassen. Die Gehirnregion erkennt also zum Beispiel das Problem, wenn wir unter unserem Bärenfell einen unerwünschten Mitbewohner finden. Oder wenn wir merken, dass wir zu spät zum Vorstellungsgespräch kommen. Das heißt, der posteriore mediale frontale Kortex ist eigentlich dafür zuständig, Probleme zu erkennen und zu reagieren. Zum Beispiel, indem wir dann ein Taxi rufen. Oder eben Streit anfangen, denn Streit ist im Grunde nur eine Problemlösestrategie, wenn auch nicht immer die richtige. Für unser Gehirn ist es deshalb nicht selbstverständlich, fremde Meinungen zu respektieren
und zuzulassen, dass wir uns in einem offenen Dialog darauf einstellen. Das ist etwas, was wir tatsächlich erst lernen müssen. Haben wir also heute im Vergleich zu früher das gute Streiten verlernt? Das hört man immer wieder, aber tatsächlich ist es gar nicht so einfach, dazu verlässliche Aussagen zu treffen. Was man vielleicht festhalten kann, ist, dass sich durch die sozialen Medien auf jeden Fall was verändert hat, dass die Diskussionskultur in den sozialen Medien sicherlich roher ist als woanders. Ne? Also ganz, ganz viele Meinungen, die man davor vielleicht nicht so gehört hat, die nicht so in der öffentlichen Debatte angekommen sind, die werden jetzt gesehen. Auf der anderen Seite, unsere Ansprüche haben sich in den letzten 20, 30 Jahren einfach erhöht, verbessert. Und das führt dazu, dass wir eben schneller Problematiken sehen in Bezug auf Streitgespräche, in Bezug auf die Diskussionsqualität. Beispiel Sexismus. Was heute schnell angeprangert werden würde, war damals, naja, normal. Persönlich betroffen bin ich davon eigentlich nicht, aber es kommt auch darauf an, wie man Sexismus definiert. Also wenn du so Männerwitzchen auch dazu zählst, die gibt es natürlich ja auch. Was tust du denn dagegen? Naja, die Witzchen, die hört man sich an und lacht drüber oder eben auch nicht. Tja, zurück ins Heute. Gibt es ein Patentrezept für gutes Streiten? Wenn man vielleicht einen Tipp sich zu Herzen nehmen will, dann ist es vielleicht der, dass in einem Gespräch man wirklich versucht, die andere Person zu verstehen. Also dass man wirklich der anderen Person zuhört und dann auf das, was sie sagt, reagiert und nicht einfach an ihr vorbeiredet oder über sie hinweg. Um gut zu streiten, braucht es viele Fähigkeiten. Die gute Nachricht: Man kann immer dazu lernen.